Liebe Stammgäste, Freunde und Bekannte vom Wieninger Schwammrei, wir haben wieder offen für euch. Wir daten uns freuen, wann's wieder zahlreich bei uns erscheint und bei uns alle eingehört. Die Musi hat heut schon aufgespielt, ein paar Stickerl, und es war schon zünftig. Natzi, Prost! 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 Wir freuen uns auf euch! Mir schauen net zurück. Mir schauen viere. Schwammrei, do is schee.